Neuerdings müssen Elektroautos ja Geräusche machen, damit Fußgänger nicht überrascht werden. Und zwar genau bis zu jener Geschwindigkeit, wo es wirklich wehtut. Zumindest schreibt das Gesetz das vor. Ich stelle mir das gerade in einer Millionenstadt vor, wenn alle Elektroautos brummen, summen und pfeifen. Dabei gibt es doch wesentlich originellere Geräusche, die man sich sogar selber machen kann. Blöder geht's natürlich immer, gefährlich soll's nicht sein. Ich freue mich auf eure Videos. Und was für Autos gilt, gilt natürlich auch für Fußgänger. Geil.